Die Tyros werden jetzt drauf gehen, scheiße. Du hast meinen scheiß Huhn gekillt, Hadi. Du blöder Schisser. Ich komm jetzt rein, alle deine Tyros werden sterben, Junge. Das ist schwer. Alle, alle werden sterben. Alle. Johnny, Johnny. Johnny, Johnny. Jetzt bin ich tot. Boah, ich raste aus. Am Arsch. Boah. Das war Deiner in deinem Haus. Alter. Okay, du willst Krieg, du kriegst Krieg. Das war nicht Deiner in deinem Haus. Dein Haus nicht mehr fahren. Du willst den ganzen Schmuck von deinen Zahntieren verabschieden. Willst du dir noch irgendwas sagen, bevor die alle drauf gehen? Hadi, Hadi, mach das Schaf nicht kaputt, das ist meins. Das hat Johnny mir geklaut. Ja, ist okay. Ich hab dir gesagt, du sollst mich nicht töten. Ich hab keinen Bock mehr die ganze Zeit getötet zu werden. Nur weil ich einen scheiß Huhn von dir kaputt gemacht hab. Und du hast alle meine Sachen eingesammelt. Du keine Missgeburt, Junge. Ich werd dich platt machen, Junge. Komm doch. Komm doch. Gleich weinen wieder beide. Da ist Hadi schon zu Gange. Leute, ich stelle die recht alle weg. Ja, sicher Hadi. Dann muss ich die alle töten. Entschuldigst du noch mich zu Hadi. Werde da keiner von mir aus gerne alles kaputt machen, ist mir scheißegal. Oh, Schleimwelle. Nice. Dann werd ich mir alles wiederholen, mein Freund. Schleimwelle. Das war alles. Schleimwelle. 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 Alles klar. Du wirst niemals eine ruhige Minute in diesem Spiel haben. Ich werde dir jedes Mal dein Haus abfackeln. Egal wie es passiert. Ach du Scheiße.